Was ist das für ein Gefühl? Wenn man nicht weiß, wer man ist und woher man kommt. Ihr Sohn hat ein schwerwiegendes Verbrechen begangen. Du bist eine anonyme Geburt. Deine leiblichen Eltern sind unbekannt. Deine leiblichen Eltern sind unbekannt. Hallo, ist da jemand? Ich bin ein Kind, ich bin schuldenfähig, egal was ich tue.